Ja, hallo, wir sind heute beim Verkehrssicherheitstraining der Verkehrswacht Ü60. Das heißt, wir wollen älteren Herrschaften mal gefahrlos Übungen beibringen, die eigentlich jeder Kraftfahrer beherrschen sollte. Aber wie gesagt, mangels Möglichkeiten bleibt es oft hinten anstehen und wir haben heute die Gelegenheit, den Platz auch dafür, gefahrlos diese Übungen zu machen. Das Ausweichen, Sitz-Lenkposition, Kurvenfahren, Beschleunigen, Notbremsungen, ja, alles was im Notfall gekonnt sein müsste, das werden wir heute ein bisschen gefahrlos üben. Wir fangen jetzt ganz schnell, ganz einfach an. Wir setzen uns ins Auto, nehmen unsere normale Fahrposition ein und ich gehe da mal durch und schaue mir die ganze Geschichte mal an. Und dann treffen wir uns noch mal kurz und dann geht es aktiv los. So, mal eine Hand über das Lenkrad. Geht's drüber oder Ja, ist dann schon Schluss? Ja, ich gehe. Ja, vielleicht noch eine kleine Idee nach vorn, dass die Hand, das werden wir dann gleich merken, Ja. in der Lenkübung, dass die Hand eigentlich da, dass man es daher bringt. Komm schon wieder. Ja, okay. Ja. Mal auf die Bremse treten. Gut. Perfekt. Jawohl. Ja, wie wir jetzt bereits sehen, sind wir jetzt schon mitten in dieser Übungen drin, vor dem Sicherheitstraining sicher am Lenkrad für unsere Senioren. Die Leute, die heute dabei sind, zeigen sehr gutes Interesse. Sie selber sind begeistert von unserem Angebot und wir haben jetzt auch festgestellt, dass die Teilnehmer selber von sich ein wenig überrascht sind. Einerseits, weil sie ja als erfahrene Verkehrsteilnehmer meinen, sie beherrschen ihr Fahrzeug perfekt, werden aber hier jetzt durch ihre Fahrübungen auch auf ihre möglichen kleine Einschränkungen hingeführt. Allerdings ihre Erfahrnis wird natürlich ihnen nicht weggenommen. Die bestimmten Übungen, wie jetzt zuletzt also auch die Bremsübung, zeigt nochmals, dass sie doch guter sind, diese auch entsprechend zu bewältigen. Und sie werden natürlich dadurch jetzt wieder gestärkt in ihrem Fahrverhalten und wir hoffen natürlich, dass sie auch weiterhin im Straßenverkehr mobil bleiben und sicher sich fortbewegen können.